Sag ihr Magnolien, wie lange werdet ihr noch vor dem Hause, in dem ich jetzt wohne, blühen? Wenn die Wolken die strahlenden Schweren doch ihre Isotopenlast abregnen, an uns vorüberziehen. Der Mai ist ein Monat, nicht zu liegen im Gras, ohne Kräuter des Frühlings, die uns auf der Zunge zergehen. Nicht zu schwimmen im See, dem allmählich lauwarmer werdenden Nass. Wenn die regnenden Tropfen da an uns vorüberwehen. Sagt ihr Magnolien, wie lange werdet ihr noch vor dem Hause, in dem ich jetzt wohne, blühen? Wenn die Wolken die strahlenden Schweren doch ihre Isotopenlast abregnend an uns vorüberziehen. Dem Kater, dem Schwarzen, der nachts nicht ist heimgekommen, streichle ich in diesen Tagen nicht mehr das Fell. Nicht, dass es nicht weich wär, wie immer, frag ich beklommen. In welchen Gräsern bist du gesessen, wie viel Bäckerell? Sagt ihr Magnolien, wie lange werdet ihr noch vor dem Hause, in dem ich jetzt wohne, blühen? Wenn die Wolken die strahlenden Schweren doch ihre Isotopenlast abregnend an uns vorüberziehen. Nachmittags liegen die Goethe-Anlagen ruhig und leer, wo doch sonst Sand aufwirbelt, von Kindern gejagt. Hinter verschlossenen Fenstern atmet sich's für Kinder schwer. Das Goethe-Anlagen Kinderfest ist abgesagt. Sagt ihr Magnolien, wie lange werdet ihr noch vor dem Hause, in dem ich jetzt wohne, blühen? Wenn die Wolken die strahlenden Schweren doch ihre Isotopen lasst abregnen an uns vorüberziehen. Keine zweite Welt im Kofferraum haben wir zur Verfügung. Zerronnen ist der Inseltraum aus Luxusstromvergnügung. Was blieb, das war Behördenschaum und Medienbelügung. Tschernobyl ist überall, überall weht Wind. Tschernobyl strahlt überall auf Frau, Mann, schwangere Kind. Kampf ist nötig überall, bis alle Atomanlagen abgeschaltet sind. Was die Betreiber Hirne weben, reißt uns nicht vom Stuhl.
Es geht um unser Weiterleben, nicht um beheizten Swimmingpool. Es kann nur einen Grenzwert geben und der muss heißen Null. Tschernobyl ist überall, überall weht Wind. Tschernobyl strahlt überall auf Mann, Frau, Schwangere, Kind. Kampf ist nötig überall, bis alle Atomanlagen abgeschaltet sind. Wir wollen in das Gras nicht beißen, diesen Jod-Cäsium-Strontium-Show. Bis alles Leben wird verschleißen und nur bleibt was Amor. Tschernobyl kann auch Ellsberg heißen oder demnächst Wackersdorf oder zwischenzeitlich halt Fukushima. Tschernobyl ist überall, überall weht Wind. Tschernobyl strahlt überall auf Brand, Frau, Schwangere, Kind. Kampf ist nötig überall, bis alle Atomanlagen abgeschaltet sind.